Ungefähr die Hälfte der Saison ist jetzt absolviert und wir Zuschauer wissen noch gar nicht genau, wo die Reise hingeht für die beiden Teams. Das kann noch nach oben, das kann aber auch nach unten gehen. Und deswegen ist die Partie so besonders wichtig, Sebastian. Ja, Tom, genau so ist es. Also es ist noch ein wenig ungewiss, wo die Teams tatsächlich stehen. Und gerade aus dieser Begegnung kann man wichtige Erkenntnisse erlangen, wo es denn dann hingeht in dieser Saison. Auch deswegen ist das so spannend, dieses Spiel. Ich glaube, der flankt gleich. Na, erstmal raus das Ding hinten. In diesem Fall mit dem Kopf. Klasse Zuspiel, jetzt hat er Raum. Jetzt müsste die Flanke kommen. Und der Mann, der da vorne steht, der hat jetzt auch Anspielstation. Das war ein guter Kopfball. Da wirft er sich dazwischen. Ja, und da legt der Torhüter seine ganze Kraft in diesen Ball. So, und jetzt müssen sie schnell umschalten von Defensive auf Offensive. Und jetzt drängen sie nach vorne. Klasse Pass. Ja, das war ein klasse Kopfball. So, das war mutig, wie sich der Abwehrspieler da in diesen Schuss wirft. Ja, und auf die Entfernung muss der lange Ball erstmal ankommen. Und was für eine klasse Tat. Ja, erstmal raus hinten mit dem Ding. Ja, ein bisschen leichtfertig verloren hat er da den Ball. Die nächste souveräne Abwehraktion. Ja, unfaires Zweikampfverhalten hier. Der kommt auch zu spät. Der Ball war ja schon längst weg. Da hat er Glück gehabt, dass er nicht noch gelb gesehen hat. Ich verstehe ja, dass nicht jeder harte Zweikampf eine gelbe Karte nach sich zieht, aber hier wäre sie mit Sicherheit angebracht gewesen. Sieht hervorragend aus, wie die hinten drin stehen. Freistoß, sagt der Schiedsrichter, denn die Aktion galt nur dem Mann. Der Ball war ganz woanders. Und jetzt heißt Abwehr aufgepasst. Und wenn jetzt die Flanke kommt, dann ist die Gelegenheit da. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Super Kombinationsfußball. Und wieder mal Endstation beim Verteidiger. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Achtung, da ist alles noch drin, obwohl er vorher mit den Fingerspitzen da klasse den Ball abgewehrt hat. Und das kann er ja, lange Bälle spielen. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Und da war er wieder auf dem Posten. Oh, das war gefährlich. Mit einem Reflex hat der Torhüter hier Schlimmeres verhindert. Der Torhüter spielt den Ball weit nach vorne. Ja, Tom, er kommt am Torhüter einfach nicht vorbei. Ja, Torwart will kein Risiko eingehen, klärt. Ein wunderbarer Pass. Ja, das war eine Glanzparade des Torhüters. Ja, bei dem Spiel möchte man natürlich gerne Torhüter sein. So oft haben sich die beiden schon auszeichnen können. Die halten wirklich klasse. Keine Tore bis jetzt. Ja, da fängt der Torhüter den Ball ganz sicher ab. Tja, sieht so aus, als hätten sich die Akteure beider Mannschaften die Treffer für den zweiten Durchgang aufgespart. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Guter Spielzug. Unglaublicher Reflex vom Keeper. So, das gibt Eckball. Das ist eine Möglichkeit. Und aus diesem langen Ball könnte sich eine gefährliche Situation ergeben. Und nach 45 Minuten haben die Zuschauer noch keinen Treffer gesehen. Ja, tolle Torhüterleistung auch in den ersten 45 Minuten. Eine tolle Partie, spannend, es geht hin und her, viele Chancen. Wenn wir jetzt noch mehr Tore sehen in der zweiten Hälfte, dann wird's doch ein richtig gutes Fußballspiel. Freuen Sie sich mit uns auf die zweite Halbzeit. Es geht wieder los. Und der lange Ball findet auch noch einen Mitspieler. Perfekt. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Ja, da kann er sogar froh sein, dass sich sein Gegenspieler bei dieser Aktion nicht verletzt hat. Die gelbe Karte geht völlig in Ordnung. Zieh ab, Junge! Und die Gastmannschaft erzielt hier das erste Tor. Da hält es natürlich keinen mehr auf den Sitzen. Was für ein Tor. Und da zahlt sich's halt manchmal aus, ein bisschen länger auf dem Trainingsplatz zu bleiben und Freistöße zu üben. Und das war gut gespielt. Ja, Passspiel gehört zu seinen Stärken. Sie harmonieren wirklich gut. Ein Albtraum für die Stürmer. Diese Abwehr hat bisher auf alles eine Antwort. Ein Torhüter macht das Spiel seines Lebens, Tom. Unglaublich, was dieser Mann leistet. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Klasse gespielt. Ja, Fehlpass. Wenn der Torhüter auf der anderen Seite, der kann ja fast schon ein Nickerchen machen. Dieser hier, dieser nicht. Eine Parade nach der anderen. Die Führung nur dank ihm. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben Sie es gesehen? Und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Er hat auch keine Möglichkeit, mal nach vorne zu spielen. Also wenn sie diesen Torhüter heute überwinden wollen, müssen sie sich was einfallen lassen. Ja, gut gespielt und da wusste er sofort, wohin der Ball muss. Und was für ein Tor! Ja, schauen Sie doch mal, wie er den Ball trifft. Das ist das Tor des Spiels, das Tor des Monats. Ach, vielleicht sogar das Tor des Jahres. Ja, eben standen sie noch selbst am Rande eines Gegentores und jetzt haben sie selber ein Tor gemacht. Und zum ersten Mal in diesem Spiel wechselt der Coach aus. Ja, klasse, direkt umgesetzt, das Passspiel und dann auf den freien Mann. Ja, es wird der Coach mit ihm trainieren, vielleicht schon morgen. Ja, und wenn man deutlich hinten liegt, dann sollte man solche Chancen nutzen. Klasse Stellungsspiel des Verteidigers hier. Und da hat er Glück gehabt, dass er an der gelben Karte so gerade eben noch vorbeigekommen ist. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Unglaubliche Parade. Da müssen wir den Stürmer kritisieren und den Torhüter loben. Also wie er den noch hält, Weltklasse. Ja, und der Torhüter drischt den Ball über das Feld. Ja, das Kopfballspiel, das ist halt eine große Stärke von ihm. Ja, ich glaube, das war schon richtig entschieden vom Schiedsrichtergespann, da auf Abseits zu erkennen. Und wenn wir jetzt noch mal in die Wiederholung hineinschauen, ja, korrekte Entscheidung. Ja, auf beiden Seiten jeweils eine Auswechslung. Gute Aktion. So, und jetzt nach dem Ball hat er die Möglichkeit. Tja, schaut noch mal kurz zum Schiedsrichterassistenten raus, aber es war wohl abseits. So, jetzt hat er Platz. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Ja, das war ordentlich, aber unterm Strich halt doch keine Gefahr für den Torhüter. Ja, das ist kein Teamgeist, wenn ich so eigensinnig bin als Spieler. Es ist kein Wunder, dass ich da nicht belohnt werde. Den Ball muss er früher abspielen. So, die Spieler wärmen sich am Rande des Spielfeldes auf. Anscheinend will der Trainer hier zumindest eine Auswechslung vornehmen. Gut aufgepasst, aufmerksam, die Situation richtig eingeschätzt, den Ball zurückerobert. Vorbildliches Verhalten im Zweikampf. Das Ergebnis: Er hat den Ball. Wenn Sie einen Abwehrspieler brauchen, es ist bislang immer einer zur Stelle. Also mit den Flanken bringen die den Torwart nicht aus der Ruhe. Bloß weg mit dem. Das wird sich der Torwart gedacht haben. Freistoß. Ja, ist gut zu erkennen, dass sich die Spieler da für einen Einsatz bereit machen, noch jenseits der Seitenlinie. Das wird sich gleich ändern. Der Trainer wird mindestens einen frischen Mann bringen. Ja, Schuss war nicht so schlecht, aber der Torwart hat auch rechtzeitig erkannt, dass der Ball auf jeden Fall nicht auf sein Tor kommt. Das war ein richtiger Zuckerpass. Ja, wenn sie das Spiel hier gewinnen, dann können sie sich ausschließlich bei ihrem hervorragenden Torhüter heute bedanken. Weg mit dem Ball. So, Ausschluss vorbei. Das Spiel ist gewonnen und da kann man im Prinzip nur gratulieren. So, Sebastian Hellmann hat hier gut analysiert und kommentiert und wir bedanken uns beide. Wir, das ist doch noch Tom Beyer, für Ihre Aufmerksamkeit daheim.